Du mit Zombie-Agro, ich renn da jetzt einfach durch Ich hol dich, ich hol dich, ja ich seh dich Die greifen dich nicht, das ist das Gute Damals wäre es jetzt gestorben Gott sei Dank haben die das echt weg gemacht, das war echt so schlimm Wenn du in eine Barrache rein bist Du bist gerade am Eingang Du schießt den Typen nieder Unconscious, er schießt nicht Unconscious Die Zombies wollen rein, sind dich als erstes Die töten gestoppt Ich lock die weg von dir, ja? Nein! Gas Celeno Direkt bei uns, direkt bei uns Ich muss dich wiederbeleben Kann ich euch irgendwie vielleicht helfen? Ich bin ja auch gerade noch Celeno Ich atme jetzt gerade schon ein Ich hab schon eine Schnittwunde Komm ran, komm ran, komm ran Du musst Gas mal das Ganze, sonst war's das Ich hab zwei Schnittwunden, ich muss... Raus hier, raus hier, raus hier Zito Ich hab übel Zombie-Agro noch Okay, ich bin aus dem Gas Ich bin aus dem Gas raus Alter Alter Schwede Oh Gott sei Dank Was? Alter war das knapp Junge, Junge, Junge Alter Okay, krass Krasser Scheiß Ich geh mal ganz kurz raus Alter, ich glaub wir müssen uns ein bisschen bewegen Die bewegt sich Ja, die kommt auf uns zu Mach nur... Ich mach nur kurz den Zombie hier weg Weg hier Weg hier Einfach weg, einfach weg von dem Gas Oh Gott Tja, ich würd mal sagen, das war... Das war auf jeden Fall intensiv und knapp Oh Gott Oh Gott Oh Gott